Alle sollen von nun an wissen, dass Mehek zu Shoria gehört. Nur zu Shoria. Nur ich habe das Recht. Über jeden Zentimeter. Jeden Zentimeter deines Körpers. Niemand außer mir. Niemand. Das Recht über deine Lippen. Über deine Augen. Über deine Arme. Nur ich habe das Recht. Ich alleine habe das Recht dazu, dich anzusehen. Ich allein habe das Recht dazu, dich zu spüren. Es war sehr schwer, dich für mich zu gewinnen, Mehek. Ich werde dich mit niemandem teilen. Du gehörst zu mir, Mehek. Nur zu mir. लब से भले तू कुछ ना कहे, तेरे दिल में हम ही तो बसे यार हैं। सांसें तेरी इकरार करे, तेरा हाथ अगर छू ले, पकड़े तेरी कर भी दे तू बयां, यही बात है इनके इजहार का। तू हर लम्हा Herzlichen Glückwunsch, ihr zwei. Ihr werdet in 5 Tagen heiraten. 5 Tage sind noch lange hin. Du kannst dein Horoskop eben nicht beeinflussen. Was soll ich tun? Hey, versuch ja nicht, ihn zu beeinflussen. Ich weiß alles. Du wolltest den Priester bestechen, damit er die Hochzeit früher abhält, hm? Aber weißt du, Shoria, wir werden noch ein paar Tage Zeit brauchen, um das alles hier vorzubereiten. Hm? Ihre Mutter sollte seine Familie beschenken und das Datum akzeptieren. Wer ist die Mutter des Mädchens? Mansi? Ich werde diese Aufgabe übernehmen. Herzlichen Glückwunsch.
Auf wen bist du wütend, Kanta? Auf mich? Oder auf dich? Warum bist du hier? Kanta. Kanta, ich muss mit dir sprechen. Kanta, ich weiß, dass du mich wirklich sehr hasst. Ich weiß, du denkst, dass ich kein guter Kerl bin. Und ich verstehe das. Kanta, aber Mehek ist wie eine Tochter für dich. Liebst du Mehek denn nicht? Warum? Warum stößt du sie so von dir weg? Kanta, warum tust du ihr so weh? Kanta. Ich versuche, jeden meiner Fehler wieder gut zu machen. Kanta, du musst mir glauben. Glaub mir, niemand kann Mehek so glücklich machen wie ich. Kanta, wenn du nicht an Meheks Hochzeit teilnimmst, denkt sie, dass sie einen Fehler macht. Kanta, ich will, dass Mehek ein Leben lang glücklich ist. Kanta, was kann ich tun, um dich zu überzeugen? Wie kann ich denn dein Vertrauen zurückgewinnen? Kanta, wie kann ich dir nur beweisen, dass Mehek mir wichtiger ist als ich selbst? Kanta, bitte. Warte. Wenn das wahr ist, dann will ich, dass du all deinen Reichtum, all dein Eigentum auf Meheks Namen überschreibst. Überschreibe dein Haus, dein Restaurant, dein ganzes Geld auf Meheks Namen. Du überschreibst alles auf Meheks Namen. Außer ein paar Kleider. Wenn du das tust, wird meine Angst, dass du Mehek einfach so verlassen könntest. Nachlassen, wenn nicht sogar ganz verschwinden. Mehek ist wie eine Tochter für mich. Ich will, dass ihre Zukunft gesichert ist. Bist du bereit, das für sie zu tun? Bist du bereit, ein gewöhnliches Leben zu führen, nachdem du alles auf ihren Namen überschrieben hast? Hm? Bist du dazu bereit? Wirst du alles auf ihren Namen überschreiben? Sag es mir. Ist dir deine Liebe zu Mehek das wert? Wo warst du denn? Du hast überhaupt nicht Bescheid gegeben, dass du gehst. Alle haben dich gesucht.
Dachtest du etwa, dass ich dich verlasse? Shaurya, bitte. Nein, das dachte ich nicht. Und ich würde sowas niemals denken. Du hättest nicht so um mich gekämpft, wenn es dir nicht ernst wäre. Ich habe mir nur Sorgen gemacht. Tut mir leid, Shaurya. Ich wollte dich nicht verletzen. Ist okay, Mehek. Ich hatte was zu erledigen. Deshalb musste ich gehen. Und du musst dir keine Sorgen machen. Ich werde dich niemals verlassen. Und jetzt leg dich hin. Hm? Shaurya, bist du dir sicher? Ist bei dir alles in Ordnung? Mach dir bitte keine Sorgen. Ich werde mich um alles kümmern. Bye. Ich liebe dich. Shaurya klang so besorgt. Irgendetwas stimmt da nicht. Du bist ein erwachsener Mann und schaffst nicht mal die einfachsten Aufgaben. Dreimal hast du versucht, Shaurya zu töten und es keinmal geschafft. Ich wüsste gern, wie er es jedes Mal schafft, dem Tod zu entkommen. Und du? Geh mir aus den Augen. Und wag es nicht, mir noch einmal unter die Augen zu treten. Verschwinde! Warum engagiert Sanjay solche Idioten? Was soll ich jetzt tun? Wie verhindere ich, dass Mehek wieder ein Teil von Shauryas Leben wird? Es muss doch einen Weg geben. Erwarte nicht zu viel. Kanta ist in ihrem Zimmer. Sie wird rauskommen, wenn sie will. Keine Sorge, Frühstücke. Mein Gott, so ein ungeduldiger Mann. Er kommt ständig zu seiner Schwiegerfamilie. Ich bin gekommen, um mit Kanta zu sprechen. Kann ich bitte für 5 Minuten mit ihr unter 4 Augen sprechen? Nein, Shaurya, bitte. Sprich jetzt lieber nicht mit ihr. Sie könnte sehr gemein zu dir sein und... Was soll's, na und? Sie hat doch alles Recht dazu. Ich hoffe, das gibt nicht wieder Theater. Du bist wieder hier. Haben wir uns gestern nicht unterhalten? Viele vertrauen mir nicht. Und ich habe lange Zeit auch niemandem vertraut. Aber dann ist Mehek in mein Leben getreten. Und ja, allein ihretwegen habe ich gelernt, Gott zu vertrauen. Kanta, ich habe dir doch gesagt, dass mir Meheks Glück das Wichtigste ist. Und Meheks Glück steht und fällt mit dir. Mehek liebt dich doch mehr als sich selbst, Kanta. Ich nehme jede Bedingung an.
Damit Mehek glücklich wird. Er ist schon so lange da drin. Was ist da los? Kanta, weißt du, alles, was ich tue, tue ich immer mit Aufrichtigkeit. Wenn es ums Geschäft geht, dann denke ich nur ans Geschäft. Und dann denke ich nur noch an mich. Wenn ich wütend bin, verliere ich die Kontrolle und zerstöre der Person, auf die ich wütend bin, und mir selbst das Leben. Und jetzt bin ich verliebt. Also möchte ich, dass du siehst, wie viel mir Mehek wirklich bedeutet. Gesamtvollmacht. Kanta, ich will Meheks Leben mit Liebe füllen. Es geht mir nur darum, sie glücklich zu machen. Und ihr Glück liegt in deinen Händen. Ich weiß, du sorgst dich um ihre Zukunft. Also habe ich das getan, worum du mich gebeten hast. Ich habe alles, was ich besitze. Mein Haus, mein Konto, mein Geld, meine Restaurants. Einfach alles, wie du es wolltest, auf Meheks Namen überschrieben. Und nach der Hochzeit werden unsere Leben voller Freude sein. Wir werden Kinder haben. Ihnen steht 50% von meinem Besitz zu. Meine ganze Verwandtschaft und ich. Wir haben kein Recht mehr an unserem Besitz. Ich habe ungefähr 1,5 Milliarden Rupien. Und dieses Vermögen, all mein Eigentum, geht an Mehek und unsere Kinder. Kanta, du hattest Angst, dass ich Mehek verlassen würde oder sie schlecht behandle. Du hattest Angst davor, dass ich etwas tun würde, mit dem ich Meheks Zukunft für immer ruinieren könnte. Sieh her, ich habe all deine Ängste beseitigt. Habe ich damit nicht alle Probleme gelöst, Kanta? Wobei, wenn ich ehrlich sein soll, habe ich ein paar Dinge behalten. Ungefähr 15 Kleidungsstücke. Na, ich meine, mit meinen geschmacklosen Anzügen kann Mehek wirklich nichts anfangen. Kanta, Shoria hat sich geändert. Heute ist er wahnsinnig verliebt in dich. Und ich ahne schon, was morgen sein wird. Da verliert er das Interesse an dir, wirft dich für immer aus seinem Haus und aus seinem Leben. Warum hast du denn ein schlechtes Gewissen? Ich hatte doch die Idee, dass du dich entführen lässt. Kanta, du hast Shoria unschuldig ins Gefängnis gebracht. Nur weil du dachtest, er könnte sich nicht ändern. Du willst einfach nicht akzeptieren, was er für uns getan hat. Wer bist du? Du hast dich in den letzten Tagen so verändert. Ich war so mit Shorias Fehlern beschäftigt, dass ich seine guten Seiten gar nicht gesehen habe. Es ist nur in mich gefahren. Shoria! Warte! Wo willst du denn hin? Ich habe dich so verflucht. Dir vieles vorgeworfen. Dich verprügeln lassen. Aber du hast niemals aufgegeben. Mehek wird nie einen besseren Mann als dich finden.
Bitte vergib mir. Ich habe dich völlig falsch eingeschätzt. Bitte vergib mir wie einer Mutter. Kanta, bitte. Bitte entschuldige dich nicht. Ich will doch nur deinen Segen. Ich lag falsch. Ich schäme mich für meine Taten. Ich habe dich immer wieder schlecht behandelt. Ich habe gelogen. Und sicher habe ich dich damit verletzt. Und dabei dachte ich immer, dass ich das Richtige tue. Bitte, Shorio, vergib mir, bitte. Warte kurz. Nimm es. Behalte es. Es hat keine Bedeutung mehr. Nach dem, was du gesagt hast, bin ich überzeugt, dass du Mehek immer glücklich machen wirst. Du musst deinen Besitz nicht auf Mehek überschreiben. Lass es mich tun, Kanta. Es ist doch egal, ob dieses Dokument bei mir oder bei dir ist. Und mir ist egal, ob mein Besitz auf Meheks oder auf meinen Namen läuft. Sie ist meine Frau.